Jetzt zu dem Teil, wo wir eine chronologische Reihenfolge auflistet, wie wir den Kanal gegründet haben, wie das entstanden ist, überhaupt die Idee, dass wir das machen können. Nämlich im Oktober 2022 haben der Aaron und ich meine alte Kindheitslego gefunden und haben angefangen, anstatt Duplo zu spielen, Lego zu spielen. Wir haben ein Haus gebaut, ein Auto, eine Garage für das Auto drin zu tun und haben dann gezügelt auf ein Dorf, wo wir jetzt immer noch sind, ein Hochdorf. Dort haben wir einfach mal einen Tisch hingestellt und angefangen, einen Kreis aufzustellen, damit die Eisenbahn rumfahren kann und eine Mondeisenbahn und ein paar Platten und ein paar Häuschen. Ja, dann habe ich auch den Zug erfunden, was es heute immer noch gibt. Ausgerechnet auch bei uns durchfährt. Das ist dann schon im März 2023 gewesen. Dann haben wir natürlich den Tisch auch ausgezogen, ein Tunnel gebaut. Dann ist das immer grösser geworden. Dann haben wir gefunden, ja gut, brauchen wir noch einen zweiten Tisch. Also, einen zweiten Tisch hineingestellt. Und dann, das noch ziemlich klein ausgesehen. Der Raum war relativ gross damals, mit so 2 kleinen Tischen. Haben uns dann ein bisschen ausgebreitet und geschaut, was für ein Layout könnte man bauen. Haben mal eingezeichnet, so ein bisschen auf dem Foto, wie wir Platten anlegen. Haben dann aus meiner Kindheit ein prominentes Modell genommen, nämlich die Tankstelle, wo auch heute immer noch dort vorne steht. Da ist sie noch im Bau und genau, haben Strassenplatten hingelegt und so ein bisschen Layout, wo heute zum Teil noch ist, zum Teil nicht mehr. Genau. Haben ein bisschen ausprobiert, mit was verschiedenen Layouts kann man machen. Und auch, wie gesagt, da die Tankstelle hingestellt, haben einen Haufen Zeug gekauft und ausprobiert, ob man auch in den Berg machen könnte. Und da haben wir mal noch einen Bahnhof gemacht. Wir denken, ja, wir könnten da alle Züge so ein bisschen wie in einen Bahnhof hinstellen. Genau, aber dort haben wir einen kleinen Berg angefangen, wo die auf und runter fahren können. Haben dann ins Möbel ein Loch gemacht, damit die da reinfräsen können. Und wir können da rumfahren. Genau. Haben auch ausprobiert, dass wir später dann umgesetzt haben, wie können wir machen, dass wir auf und runter fahren vom Tisch, dass wir quasi den Boden auch nutzen als Spielfläche, dass wir unter dem Tisch die Fläche auch nutzen. Haben dann uns entschieden, dass wir aus dem Baumarkt Gewinnstangen holen, weil die viel billiger sind als nur Lego. Und wenn man so einen antreibt, sowieso, dass man schnell irgendwo anstellen und ein bisschen experimentieren. Das ist aber bis heute so geblieben. Dann haben wir mit Bergen experimentiert und haben alles mögliche gebaut. Da ist der Stieg von unserem ersten Wok, unserer Bank, mit dem Apartment oben drauf. Das sind im Aaron seine allerersten Lego, die er geschenkt bekommen hat, auf seinen Geburtstag. Er hat sich die gewünscht. Die sind immer noch in der Stadt und er freut sich, mit denen zu spielen, nach wie vor. Das war im April dann übrigens. Genau. Ich kann natürlich das Bild nicht mehr abändern, weil das ist jetzt in dem Bild drin. Das Einzige, was ich gemacht habe, ist, ich habe die Geschwindigkeit geändert, sodass ich auch dazu reden kann. Genau, wir haben dann noch eine Platte angesetzt, dass der Aaron seinen eigenen Bereich in unserer Stadt überkommt. Das wäre der schwarze Tisch dort hinten mit dem orangigen Kleppband. Wir haben mittlerweile schon einen Haufen in der Stadt. Leider haben wir damals nicht so wirklich darüber nachstudiert, dass im Hintergrund immer die Bananenschachteln nicht sind. Ja, haben auf jeden Fall einen Haufen Teile reingebaut, gemacht und da ausprobiert. Genau. Dann haben wir an der Straße mal noch ein Möbel gefunden, haben das ein bisschen verkleinert und zwischen runtergestellt, sodass wir da einen Fluss drin bauen. Dass die 2 Tische da quasi eine Trennung drin haben von dem Spalt. Später haben wir dann das alles umgebaut in eins. Das werdet ihr nicht mehr in dem kleinen Video gesehen, aber ja, in den nächsten paar dann. Dann Fun Fact, wir haben einmal Spice Bricks uns nennen. Haben dann aber herausgefunden, dass es das schon gibt. Dann haben wir uns etwas Neues überlegt, darum sind wir jetzt bei Hubelklatz. Genau, dann haben wir ein Bahncafé gebaut. Das hat uns übrigens nichts gekostet, weil der uns das verkaufen haben nicht geschrieben, dass es ein Minimock ist. Der ist nicht ersichtlich beim Kaufen.
Also gemeint, ich kaufe ein grosses, das so gross ist wie die richtigen Lego. Dann haben wir uns Mühe gegeben und probiert irgendwie Ordnung ins Chaos zu schaffen, dass wir beim Bauen nicht immer so lange suchen müssen. Dann habe ich den GoPro-Wagon erfunden. Muss nicht unbedingt eine GoPro sein, ist einfach halt auch eine Actioncam. Kann man da draufstecken, geht nicht runter, wenn man um die Kurve fährt und kann man so filmen, was der Zug sieht oder den Zug filmen, wenn es hinten nachfährt. Also erfunden habe ich es wahrscheinlich nicht, hat sicher auch schon andere gemacht, aber ja. Dann, das ist mein Finger mit einem Loch drin. Ich habe die grössten Schmerz von meinem Leben erlebt, weil ich noch nicht so handwerkliche Erfahrungen hatte. Ich habe gedacht, komm, ich baue jetzt mal schnell einen neuen Tisch. Ich habe irgendwelche Kreuzschrauben genommen und bin dann abgeschlüpft mit dem elektrischen Schraubenzieher und habe mir voll in die Finger gebohrt. Der Aaron ist richtig erschrocken damals. Hat mich noch nie so schräg gehört. Und ja, das ist der gelbe Tisch, der entstanden ist daraus. Das sind so Verschalungsbretter, die sind super stabil. Und ich habe mir dabei natürlich damals überlegt, wenn sie gelb sind, dann tue ich mir das schneller an, komplett alles zu überbauen. Wie ihr seht, ist es heute immer noch gelb ersichtlich. Aber es soll mich immer daran erinnern, dort muss noch etwas hin, dass es irgendwann nicht mehr zu sehen ist. Wir haben dann auch mit Lego-Strassen von den neueren Sorten ausprobiert, haben uns aber dann gegen das entschieden, weil ja, ich finde, erstens sind die Mittellinien zu dick und zweitens sieht man schön die Platten überall. Das sieht so ein bisschen unnatürlich aus, nicht wie eine Straße, sondern halt eben, weiß auch nicht. Gefällt mir einfach nicht. Dann haben wir bei OpenBricks einmal eine Tonne Platte bestellt, in verschiedenen Ausführungen. Mir gefallen vor allem die mit dem Gras drauf. Die habe ich auch jetzt mittlerweile schon eine Tonne gekauft, wahrscheinlich. Weil mir die viel besser gefallen als die nur grünen von der Lego. Also von mir aus darf Lego gerne ihre Grasplatte bedrucken, dass die realistischer aussehen. Das gefällt mir. Leider gibt es die nur in 32x32, weshalb ich sie muss zusagen. Genau, dann haben wir Wasserfall gebaut und Wasserplättchen unten in den Bach runter. Jeweils 512 1x2er Plates. Passen auf 1 32x32 Platten drauf. Also ich habe schon eine Tonne von denen verbaut im Leben. Wahrscheinlich haben wir allein etwa 5000 so Wasserplättchen verbaut. Genau. Aber auf Bricklink findet man die super gut. Genau. Dann haben wir angefangen Natur reinbauen. So ein bisschen, dass es nicht so karg ist. Damals haben wir noch einfach so Standard-Grauplatten gehabt, die wir mal irgendwo bestellt haben, dass wir ein bisschen auffüllen und ein bisschen bauen. Jetzt, wo wir langsam Milchplates überall machen, ist das natürlich ja, nicht mehr so. Wir haben immer noch ein kleines Chaos in Teilen der Stadtteilen, aber es wird immer besser. Genau, dann haben wir das ganz alte Logo designt am 16. Mai. Das ist quasi nachdem der Kanal schon existiert hat. Haben wir gefunden, ja, wir können nicht einfach nur einen Kanal machen, wir brauchen noch das Logo. Also haben wir das auf 2 OpenBricks-Platten draufgebaut. Genau, das ist 15. Mai. Einen Tag früher ist das allererste Video gesehen. Oder Short von einem Video. Genau. Da habe ich noch kein Gimbal gehabt, noch keine Erfahrung und noch nichts. Ich habe einfach eins gezeigt, wie sieht unsere Stadt aus. Und wir laden das mal auf YouTube auf und schauen, was passiert. Damals haben wir da auch einen Kreisel mit einem Baum drin. Ja, hätte ich genug viel Platz, würde ich so Sachen weiterhin bauen, aber ja, so ein Kreisel braucht dann halt einfach 4 Strassenplatten mit rund. Ja, kann man sicher auch billiger machen. Ich werde sicher mal wieder einen Kreisel einbauen. Ich habe nämlich einen geplant in der Mills Playlist, könnt ihr den anschauen. Und aus irgendeinem Grund habe ich im Juli aber immer gefunden, ja, ich fahre meine Videos auf der Seite an, wo das Chaos aufgeräumt worden ist, aber eigentlich ist es immer noch ein Chaos. Von dem her, sorry, dass ich euch das immer antun musste. Genau. Ich habe mir fest Mühe, das Chaos zu begrenzen in Zukunft, wenn wir schauen. Genau. Auch das Gewatschel, wo ich halt noch kein Gimbal hatte. Mir hat damals ein Kollege dann mal gesagt, ich weiß nicht genau welches Datum, du deine Videos, willst du nicht das Gimbal verwenden und so. Und, vorher habe ich mir das gar nicht überlegt, ich habe nicht gewusst, was ein Gimbal ist. Ja, ist der beste Rat gewesen, den ich je bekommen von dem. Für ein benutztes Gimbal.
Von dem her, danke dir dafür. Genau. Dann haben wir eben dort die Mini-Stadt noch gehabt. Haben schon mal das Tunnelportal aufgebaut. Da oben ein riesen Chaos gesehen. Weil der Tisch ist anfangs einfach mehr dort gewesen, dass wir etwas oben draufstellen und unter trotzdem diese Bahn haben. Dann 200, nachdem wir den Kanal gegründet haben wir schon 200 Subscribers gehabt, mit 8 Videos im Total, die wir aufgeladen haben. Also eigentlich sind es 7 Videos und ein Short, aber damals habe ich noch nicht so gewusst, dass das Short und Videos verschieden sind. Genau. Ich glaube, als neuer YouTuber stellt man sowieso erst fest, dass man ein Short gemacht hat, wenn man ein Video macht im Hochformat, wo weniger als eine Minute lang ist. Vorher merkt man das gar nicht. Weil nachher muss man es nämlich suchen und findet es nicht. Genau. Auf jeden Fall, im 26. Juni haben wir dann schon 500 Subscribers gehabt. Also 2,5 Monate nach dem Entstehen sind wir schon 500 gewachsen. Allgemein sind wir seitdem übrigens stark am Wachsen. Ich finde das unglaublich, wie die Leute meinen Kanal cool finden. Respektive, mittlerweile sage ich auch, es ist unser Kanal, nicht nur meine. Damals war es vielleicht noch meine gewesen. Der Ern ist noch nicht so einbezogen gewesen, wie heute. Heute darf er Sachen mitentscheiden oder eben hat auch seinen eigenen Stadtteil mit seinem eigenen Lego-Modell, das er sich wünscht. Auf jeden Fall da, das Highlight gesehen von dieser Folge ist der Ring, der da runterfliegt, den wir bis jetzt noch im aufgestellt haben, als Erinnerung an die 500 Subscribers. Das sollte unsere Community darstellen. Auf einem Mannsgeckel, die einander haben. Falls ihr auch ein Mannsgeckel von euch habt, dürft ihr uns das gerne schicken, dann tue ich es auch in den Ring rein. Wenn ihr euch hier einmal seht. Genau. Dann haben wir quasi die Real Community. Wäre geil von jedem, der uns abonniert hat, ein Mannsgeckel da tun. Ich weiss noch nicht, ob der Ring lenkt, so mit 4000 Figuren, die wir heute hätten. Genau. Und dann haben wir da schon mal die Idee, kann man die Windräder aufstellen. Damals haben wir sie noch nicht motorisiert gehabt, aber schon mal vordeutet, dass es reinkommt. Und dann denke ich, wir zeigen euch alles immer von vorne, immer die ganze Stadt, immer rundherum laufen. Damals haben wir angefangen, Bob Brickman zu schauen. Für die den kennen, der hat eine riesige Stadt und der baut halt meistens lokal begrenzt für mehrere tausend Franken gerade schnell Sachen rein. Wenn man das nicht so genau weiss, wie teuer Lego ist und einfach einmal probiert, einen YouTube-Kanal aufzubauen und möglichst viel zu bauen innerhalb von kurzer Zeit, stellt man schnell fest, dass man im Bob Brickman nicht mehr hinterher kommt. Für die, die es probieren. Am 23. August 2023 haben wir dann 1000 Subscribers erreicht und haben unsere Tischumbauten, die wir damals gemacht haben, abgeschlossen. Genau, unser 1000 Subscriber Special ist dann gesehen, der Avengers Tower, der dort steht. Der Aaron hat mittlerweile ein Parkhaus bekommen, weil er hat so viele Autos, dass er die irgendwo muss versorgen. Ich glaube, da ist auch unser allererstes Gimbal dazugekommen. Darum ist das Bild ein bisschen ruhiger. Ja, man sieht es unten rechts. Ich habe damals beim Filmen nicht geschnallt, dass man das sieht, wenn man auf Weitbild geht. Und da ich unten rechts meine Hand hatte, habe ich es nicht gesehen. Erst nachher im fertig gefilmten Video. Und ich habe es bis jetzt aber noch nicht hingebracht, nicht widescreen zu filmen, ohne dass man es sieht. Also, sobald man es eben weiter links rüber tut, dann fängt es daran zu shakern. Was wir alle vermeiden. Genau. Ich weiss auch nicht, wie andere von euch das machen. Dürfen mir das gerne in die Kommentare machen. Mit was filmt ihr? Mit was für eine Ausrüstung? Nehmt ihr ein GoPro oder so eine Actioncam, wo viel leichter ist als ein Handy? Oder nehmt ihr eine Kamera? Oder habt ihr einfach viel mehr Kraft an sich, um ein Gimbal ruhiger zu haben? Wo etwas Schweres drauf steht? Weil ich finde schon mit meinem Handy drauf ist das, wenn man eine Viertelstunde was filmt, das ist, der geht der Arm ab. Ja, genau.
Da ist eben unser Konstrukt, das Ganze, wo wir es angeschlossen haben. Bis dahin ist es mehr oder weniger irgendwo rumgestanden. Jetzt haben wir es einfach integriert unter den Tisch. Ich sehe gerade August 23, das ist eigentlich schon echt lang her. Das sind wir schon fast ein Jahr her, zu dort, wo ich das jetzt synchronisiere. Und es ist auch echt viel gegangen. Genau, wir haben dann noch gefunden, es wäre vielleicht noch eine gute Idee, einen Helikopterlandeplatz da oben drauf zu tun. Dann dort, das Gelb-Blau-Graue ist übrigens nicht von Lego, aber es ist unser allererstes Modular gewesen. Mit dem sind wir auf den Geschmack gekommen, wir könnten in unserer Stadt ja Modulars drin tun. Damals habe ich gefunden, wow, das passt irgendwie nicht so in die Stadt, das ist so voll das grösste Gebäude, und heute ist es das kleinste Gebäude. Dann haben wir da unser Gestell aufgestellt, weil wir echt viele Zugfänge haben. Genau. Wenn man von oben runter schaut, sieht man jetzt auch, dass der Vorhang dazugekommen ist und man das Chaos nicht mehr muss schauen. Zumindest bis dann, wenn man den Lagerraum umräumt. Lager-Hobbyraum. Wir reden immer vom Lagerraum, weil wir haben, wo wir hier hingezügelt sind, die geniale Idee gehabt, den Hobbyraum dazu zu nehmen, weil der Vormieter hat auch gehabt, die sind ja nicht so teuer und immer dann, wenn man einen braucht, so nach ein paar Jahren irgendwo wohnen, denkt man, wir könnten jetzt einen Hobbyraum müssen, dort sind die sowieso immer besetzt. Jedenfalls haben wir uns überlegt, wir nehmen einfach den, räumen alles unser Zeug beim Zügeln dort rein und dann können wir es immer dort holen, bis wir dann irgendwann unsere Wohnung eingeräumt haben. Deswegen ist der Lagerraum für uns der Lagerraum und nicht der Hobbyraum. Aber eigentlich ist es der Hobbyraum. Genau. Und ja, deswegen, weil wir immer mehr von dort rausräumen und in unsere Wohnung integrieren, haben wir auch dort immer mehr Platz, um unsere Stadt grösser zu bauen, weshalb die auch immer mehr wächst. Genau. Also so in Zukunft ist von dem etwa 25 bis 30 Quadratmeter grosser Raum dann effektiv nur noch etwa 4 Quadratmeter noch nicht verbaut. Da sind wir, glaube ich, vielleicht etwa auf 15 Quadratmeter. Oder, ja, nein, eher auf 12 wahrscheinlich Quadratmeter grosse Fänge. Also ich könnte euch freuen, es wird noch grösser. Genau. Das ist, wie es unter dem Tisch aussieht. Für die, die wissen, wir haben einfach ganz normale Tisch genommen. Also so Esstisch. Den einen haben wir gehabt. Den anderen haben wir, wir haben 2 Tische gehabt. Den, wo wir drauf gestartet haben. Und noch einen Küchentisch. Mit denen haben wir gestartet. Haben dann gratis irgendwo einen Tisch gefunden, der genau gleich aussieht. Das ist dann der weiße gewesen. Der schwarze ist ein alter Bürotisch, den wir mal am Anfang versagt haben, damit er nicht so gross ist. Haben dann das andere Teil quasi da hinten unter dem Gelben noch angesetzt, dass die Stadt ein bisschen weiter vorkommt. Ist mega kompliziert gewesen alles. Ja, jetzt in der Zukunft haben wir dann das Ganze stabiler gebaut, weil wir haben dann gemerkt, wenn man eine ganze Stadt nicht in dem Sinn zügeln, dass man quasi die Platte nimmt, irgendwo am Boden legt, den Tisch, oder in ein anderes Haus geht und sie dort wieder baut, sondern wenn man einfach nur im Lagerraum quasi von A nach B das Ganze verschieben, dass man von dort aus dann weiter machen kann, ja, bedarf das natürlich einiges an Helfer, weil damals haben wir noch nicht alles Millsblade gebaut, A, und B, die Millsblades umgebaut, dann haben wir natürlich schlauerweise so gemacht, dass alles in einem Stück ist. Also nicht so Millsblade-Styles, man kann es modular zusammentun, das ist dann einfach ja, ein bisschen abhanden gegangen, das Modularprinzip. Aber dafür haben wir eine Straße, die aus einem Stück ist, die super schön aussieht, alles die gleiche Farbe, ohne Spalt, ohne irgendetwas. Genau, jedenfalls hat es Haufen Helfer gebraucht, um die ganze Stadt in einem Ruck zu verschieben, ohne dass es irgendetwas auseinanderjettet. Oder ich später eine Stunde lang wieder etwas bauen muss. Genau. So im Nachhinein, wenn ich jetzt also zu dem Zeitpunkt für eine neue Stadt anfange, kann ich euch empfehlen, planet zuerst, nehmt irgendein Tool, nehmt das Papier, malt euch drauf, ein Layout, das ihr vorhabt zu machen, planet grösser zu werden, als ihr jetzt sind. Weil irgendwann ist eure Stadt klein und ihr könnt anfangen ansetzen. Und
und stellt dann fest, wenn ihr in der Mitte etwas machen wollt, dass das unmöglich ist, weil ihr nicht mehr nehmen möchtet. Es gibt so viele Tage, wo ich den Aaron nehme und sage, zieh mal die Schuhe ab, komm, ich stell dich auf die Straße, kannst mal dort hinten schnell das und jenes, weil er ist halt noch nicht so schwer und er ist nicht so breit wie ich und kann halt einfach auf der Strassenplatte umeinander laufen und irgendwo anzukommen. In dem ist er schon echt gut geworden. Und ihm macht es auch mega Spass, dürfen auf dieser Stadt umeinander laufen. Er freut sich immer, wenn ich das ankündige, dass wir es jetzt wieder machen. Genau. Darum kann ich nur empfehlen, planet, wie ihr es möchtet. Nehmt vielleicht, auch wenn es etwas kostet, trotzdem nicht die einfache Möglichkeit, wie wir gemacht haben, mit den Tischen. Die sind zwar super stabil, man kann auch drauf rumlaufen, bis fast jede Ecke raus, je nachdem, wie schwer man ist. Aber es ist definitiv einfacher, ihr nehmt aus dem Baumarkt irgendwelche 1x2 Meter grossen Spannholzplatten, macht ein paar Füße drunter und macht die Stadt, wo ihr drauf macht, oder macht die Platte so gross wie die Stadt, wo ihr draufstellt, so dass, wenn ihr erstmal wenn die Tische und die Platten verschieben, dass ihr quasi einfach ein paar Platten auftrennen und den Tisch in Einzelform mit diesen Platten drauf von A nach B verschieben, so dass ihr nicht 5 oder 6 Leute braucht, um eine ganze Stadt zu zügeln. Genau. Oder auch eben, wenn ihr mal einen Location-Wechsel macht in eine andere Wohnung oder einen anderen Hobbyraum oder so wo. Oder vielleicht für eine Ausstellung ist es sicher auch einfacher, wenn ihr das so plant, dass ihr es könnt trennen, was der grosse Vorteil vom Modular ist. Genau. Auch wenn man quasi Standard-Modulars von Lego nimmt, die haben halt einfach immer so einen Baseplate drunter. Und die ist, je nachdem, was alles drauf gebaut ist, nicht so wirklich stabil. Und in Millsplate ist so stabil gebaut, du kannst mit einer Hand ein riesiges Mock haben. Es ist unglaublich, wie viel Gewicht das ist so eine Doppelkonstruktion, also nicht wie eine Platte mit Bricks dazwischen und wieder eine Platte oben drauf. Es ist unglaublich, wie viel Stabilität das bringt. Also wahrscheinlich, wenn du noch einen Bricks und noch eine Platte drauf tust, dann kannst du 1,2 Meter auf einmal heben oder so. Muss man mal ausprobieren. Genau. Für die ganze Synchronisiererei verfolgt haben, die haben quasi das, was ich da jetzt synchronisiere, hat im langen Format gehabt. Jetzt ist es eher so im Short-Format, alles in eine Schiene gequetscht. Weil ich da jetzt einfach ein paar von diesen Videos halt noch eine, weil ich da nicht mehr wirklich Fotos gemacht habe, sondern nur noch Videos. Dafür kann ich euch auch mehr erzählen, wie damals. Genau. Das Problem von diesen Rollercoasters ist übrigens meiner Meinung nach, wenn es Staub hat drauf oder sonst irgendwie etwas, dann stecken die fest. Ich weiß nicht, ob es eine Möglichkeit gibt, vielleicht weiss das einer und kann man es in die Kommentare schreiben, dass man etwas kann auf die Schiene drauf tun oder so, dass das wieder so schön schleift. Weil meine bleiben dann dauernd hängen, vor allem mit dem Looping. Weshalb ja auch das eine Video entstanden ist, mit wie die sich fotografieren. Das ist übrigens spontan entstanden. Habe ich einfach beim Filmen gemerkt, ist stillgestanden. Ach komm, ich filme die, wie die dort sind. Und dann habe ich die Idee gehabt, ja, dort hat sie ja eine Kamera. Komm, ich mache doch das, was ich eben dann eingebaut habe. Genau. Ich hoffe, dass ihr übrigens das alles immer noch spannend findet, weil das Video hat halt echt lang. Und ja, vielleicht schneide ich dann auch noch etwas raus von dem Original, und jetzt einfach quasi verlangsamt hat, dass ich mag mitreden, am Anfang vor allem. Genau, ich glaube, ich tue das jetzt unterbrechen. So, und der Rest vom Video, da es ja eben nur noch Videos sind, tue ich jetzt einfach in 100% Geschwindigkeit von damals synchronisieren. Das Bild ist natürlich durch das ein bisschen unruhiger geworden. Aber dafür müsst ihr euch nicht das Video anschauen, das sinnlos lang ist, nur damit ich etwas erzählen dazu. Genau. Ich tue euch noch etwas über die Zukunft reinpacken, wo jetzt nicht in dem historischen Evolutionsvideo drin ist. Ein Tag bevor unser Kanal ein Jahr alt wird, tue ich das synchronisieren. Ich hoffe also, dass ihr bis dann auch immer noch Abonnenten sind. Genau. Und genau. Planet für die Zukunft, wo noch kein Video drin ist,
für die wissen, wie das 22. Video aussieht in Zukunft. Eine riesige Brücke. Genau, da 14. September 2023 haben wir dann 1500 Subscribers gehabt, nach 4 Monaten. Wir haben im Community Tab von YouTube einen Post gemacht mit dann doch abstimmen, für welches Design von unserem neuen Logo cool wäre. Und entstanden ist dann eben das, wo halb so groß ist wie das Originallogo, aber immer noch alles beinhaltet, plus dass ums Hubel herum jetzt ein Klotz ist, also eben ein Brick. Ob das von Lego geschützt ist, weiß ich nicht. Das muss ich in Zukunft noch herausfinden. Aber genau. Da ist auch unser Bahnhof dazugekommen und ich habe einen neuen Zug auf den Geburtstag gehabt. Wir haben dieses Milzplattensystem hier angekündigt und zeigt, dass wir die Tschechen aufmachen. Genau. Aber über die Zukunft zurück momentan. Wir werden eine grosse Brücke, die aus Lego besteht, bauen, weil ich also coole Teile gefunden habe, die man als Seitenverstrebung brauchen kann. Wo dann auf den neuen Tisch übergeht, der links hinten ist, für die es eben wissen. Und auf der oberen neuen gelben Platte wird die Heldenstadt entstehen und der Rest von der Stadt wird eher eine normale Stadt werden. Oder die Heldenstadt kommt vielleicht auch links über, in die Ecke hinten, dass man quasi über die Brücke rein muss für dort hin. Und dann wird oben drauf eventuell noch mehr Max kommen, noch mehr Modulars kommen und normale Gebäude dann mehr dort, wo jetzt der neue Platz entstanden ist. Im Ernst seine Stadt wird wahrscheinlich auch noch sich ausweiten auf einen zweiten Tisch, sobald wir ein bisschen Ordnung geschaffen haben. Was auch noch fehlt, ist beim neuen Layout der Vorhang, der jetzt dort immer so schön dahinten ist, der ist ja noch auf dieser Seite nicht mehr nötig, weil dort dann die Wand ist. Hingegen auf der anderen Seite ist er jetzt wieder nötig. Wir haben nur noch kein schlaues also Anmachsystem gefunden, weil dort genau ein Fenster ist. Ich bitte noch ein bisschen um Geduld, bis wir eine Lösung haben. Und ja, das sollte zeitnah irgendwann passieren. Wir haben auch geplant, wie bei einem Museum, unten um den Tisch rundum einen schwarzen Vorhang einzuhängen, dass man nicht die ganze Zeit sieht, was wir alles für Chaos dort unten haben. Das wirkt dann, denke ich, auch ein bisschen professioneller. Und wenn wir dann mal für die Geld haben, machen wir noch einen schwarzen Rand rundum, wie bei einer Ausstellung. Ich habe allerdings festgestellt, dass nicht so wirklich schlaue Formate von Platten gibt, wenn man sie anklicken kann. Weil die würde ich dann drüber raus schauen bei mir. Genau. Und genau, nicht alle von euch haben gerne Zeug, habe ich mittlerweile von einem Fan erfahren. Das ist auch gut so. Nicht jeder muss gerne Zeug haben. Auch nicht alle müssen mit Lego bauen. Ich habe einfach das so angefangen. Für mich ist Lego etwas, was ich aus der Kindheit schon mitgebracht habe. Ich habe nie wirklich andere Spielzeuge interessant gefunden, weil die kann man nicht auseinandernehmen, aus denen kannst du nichts Neues machen. Genau, da war der 14. September, da haben wir angekündigt, dass wir dort einen Fluss bauen werden. Zurück zu der Lego. Für mich hat es damals auch nichts anderes gegeben, ich habe auch nichts anderes gekannt. Wie der Lego, also die ganzen Hersteller von heute, die es gibt, die hat es damals nicht gegeben. Nicht, dass mich das gestört hätte, wenn es die gegeben hat oder nicht gegeben hat. Es ist einfach eine Sache, wo ich es nicht könnte als Kind. Überlegst du dir nicht, woher du deine Geschenke bekommst. Genau. Da habe ich das erste Live-Bild gemacht, wo man sieht, wie ich die Stadt umbaue. Ich werde, denke ich, mehr solche in Zukunft bauen, also filmen, wenn ich die Stadt live umbaue. Wenn auch das dann nicht so lokal begrenzt ist, sondern eher so ein bisschen vielflächig. Ich dann verschiedenes filmen gleichzeitig. Mal schauen. Vielleicht tue ich auch die nächsten Strassenplatten hier zusammenbauen, anstatt sie vorher zusammenzubauen und sie dann hier zu bringen. Wir werden sehen. Ich hoffe so oder so, dass euch die ganze Folge da gefallen hat, auch wenn die mega lang ist, vor allem durch das Evolutionsvideo. Und ich wahrscheinlich dann noch separat in dieser Sprache einfach mal
zur Verfügung stellen. Für alle anderen, die bis dahin geschaut haben, Respekt. Genau. Ist wahrscheinlich dann etwa mein längstes Video, das es auf dem Kanal wird geben. Ja. Da habe ich damals schon viel über das erzählt, was da passiert. Deswegen habe ich das jetzt momentan weg. Mit dem viel über das erzählen, was man da sieht. Ich kann höchstens mir in die Kommentare noch packen, ob ihr das da cool findet, wo ich die Platten in einzeln vorstelle. Genau, dann ist der 24. Dezember gewesen. Wir haben 3000 Subscribers erreicht, nach 7 Monaten. Und habe einen Community-Post gemacht, wo ich fragte, du, wie wär's, was wollt ihr in Zukunft in wie viel Form haben? Ich schaffe es leider im Moment immer noch nicht auf 2 World-Updates pro Monat. 3D-Render ist kein Problem, bin ich schon so weit im Voraus, dass ich im Moment gerade keine mache. Also, ich mache, aber ihr seht die, aber ich mache die im Moment gerade noch keine. Ich bin wieder auf Ideen sammeln. Ich habe jetzt damals mit künstlicher Intelligenz-Serie angefangen. Die habe ich mittlerweile wahrscheinlich so fest übertrieben, dass sie euch zum Hals raushängt. Ich probiere das zu reduzieren und langsam abzubauen und zu ersetzen durch richtige Lego-Inhalte oder Brick-Inhalte. Und meine Painter-Videos habe ich damals aufgehört, weil ich das gefunden habe. Ich habe aber festgestellt, dass ich keine Abonnenten mehr bekomme, wenn ich die nicht wieder weitermache. Darum habe ich sie wieder eingebaut. Ich hoffe, das stört euch nicht zu fest. Jetzt sind wir am Ende der Folge angelangt.